In den Tiefen der endlosen Wälder wohnt das Böse, das jeder kennt und dessen Namen dennoch niemand nennt Rumpelstilzchen Zipfelmüchsenfilm zeigt Sieben Zwerge Der Wald ist nicht genug Wer kann dem namenlosen Bösen trotzen? Vielleicht sogar ein Zwerg Das war ein Witz Ich brauche euch, alle sieben Durchzählen! Eins, zwei, drei, vier Fünf Sechs Sieben Sieben, die nur ein Ziel kennen